Das Weingut Metzger in Grünstadt-Asselheim gehört zu unseren Favoriten, schlicht und ergreifend, weil die Beine durch die Bahn weg großartig sind. Wir haben hier einmal den Hauswein Rosé. Erdbeere, Himbeere, unkompliziert, schmeckt auch in einem großen Glas mit Eis. Und dann habe ich hier nochmal einen Grauburgunder. Der Grauburgunder hat wenig Säure, ganz moderat und einen Wein bei dem, ja eigentlich darf man es nicht sagen, aber der ist süffig. Bier, Apfel, hinten raus Pflaume, dezente Nuss, macht einfach Spaß und eine unserer Neuentdeckungen aus diesem Jahr ist der Wechselspiel. Wechselspiel Scheurebe-Riesling. Scheurebe, Maracuja, Mango, ganz volle Frucht und der Riesling, grünen Apfel, leichte Pfirsich und so ein bisschen Säure. Wein, der wirklich, wirklich nur lecker ist.